Jetzt is natürlich die Frage, wie weit sin mer da schon? Jetzt pass mer uff. In Meditation verbrachte Stunden: 26,82. Oh Gott, um Meister der Meditation zu werden, müssen mer 150 Stunden meditieren. Ich glaub, bis dahin is er gestorben. Also, wirklich mol gestorben. An Tod is er ja schon zweimol ausgekommen. Und sie flirtet schön. Hör bloß uff, du Rindviech. Ja, Moment. Sie muss duschen. Drei Einrichtungen besitzen. Was möcht die? Ach so, sie möcht, dass ich noch ein Haus kauf. Wir haben ja in der letzten Folge, beziehungsweise in der letzten Aufnahme, haben wir noch den Supermarkt gekauft. Pass auf. Den da. Supermarkt. Frisch auf den Tisch. Sim feuern. Umbenennen. Ja, weiß gar nicht, kommt die Kohle dann einer? Und da sind wir Partner, gell? In der Bücherhandlung Bücherwurm. 20.000 kostet die. Ja gut, sie tut essen. Der Karl tut wahrscheinlich immer noch meditieren. Und er schlaft schon wieder. Ja, sag einmal. Der Edgar da schlaft mehr als die anderen, gell? Zumindest kommt mir das ja so vor. Hubertus, der schlaft genauso. Ja, sag einmal. Mikey schlaft auch und? Was tut die? Theater besuchen. Ja, warte mal. Wobei, 3 Uhr nachts. Das ist eine gute Idee, ha? Weideck Stadttheater, oh. Da kann man doch Theater besichtigen. Wobei, besichtigen is nicht besuchen, gell? Das is was anderes. Sie möcht wahrscheinlich eine Vorstellung sehen. Da müssen wir ein bisschen warten. Ach so, er tut sie zocken. Ja, warte mal, Carla, hast du nix zum Schreiben, oder wie? Oder? Pass auf. Umziehen, nix umziehen. Schach spielen. Ich glaub, da ist die relativ begabt, gell? Level 4. Ja, warte mal. Wir könnten doch. Was haben wir da? Einen Hummer. Oh Gott, schau, was da alles drin ist. Wie denn jetzt? Die ganzen Fische da rein. Die fressen wir zusammen. Ganz einfach. Weg das. Kühlschrank gefüllt. Jetzt läutet Telefon. Ich hab keine Zeit dafür. Ich bin grad in einer anderen Dimension. Und da heraus, gell? Unser Eingang. Der schaut furchtbar aus, schau. Da steht grad dieses blöde Regal rum. Da liegt dieser depperte Teddybär rum und das Haus da. Ich glaub, den Flur müssen ma bei Gelegenheit umbauen. Vielleicht unser nächstes Projekt, ha? Auf jeden Fall hätt er's nötig. Ja, sag einmal, wer schreit denn da dauernd? Jetzt flucht der auch noch. Ganz wie der Vater. Allerdings hat er Hunger. Pass auf. Hey. Merkt das? Wie zuletzt da. Ein echter Bayer sitzt einfach nur grad vorm Fernseher. Das war Level 5. Und die Carla kann jetzt Kindern helfen, ihre schulischen Leistungen zu verbessern. Hey, richtig vorbildlich. Im Gegensatz zu den anderen. Jetzt hat er Hunger. Hat er was dabei? Ja, den, ja, diesen Edgardo, den können wir ja nix geben, oder? Ja, sag einmal, was tut denn die Uschi da draußen schon? Die Geschichte von Grant Rubino. Oh. Hausaufgaben von Hubertus zu 100 % abgeschlossen. Respekt, Bua. Und die Uschi kann gar nix, gell? Die haben mer's Laufen nicht beibracht. Die kann nicht sprechen und was weiß denn ich. Er flucht. Schau dir mal Mikey an. Der hat schon wieder ganz schön zugenommen. Mülltonne untersuchen. Den machen wir. Wobei. Wobei, wir sollten da nochmal schnell duschen gehen. Der Abraham kommt vorbei, okay. Und dann, wenn wir geduscht haben, wobei, wir fahren gleich um. Untersuchen die Mülltonne. Oh Gott, es kommt der Schulbus. Wer muss denn raus? Ja gut, was für eine Frage. Natürlich der Hubertus. Ja, sag mal, was ist da los? Was treibt denn der? Er flucht. Oh Gott, was für ein Chaos. Hört auf damit. Muss da oben zum Mikey. Der ist auf geheimer Mission unterwegs. Ach, da wohnt der. Oder wie? Nein, der wohnt da herum. Ja, was hat er denn da schon? Was für ein schäbiger Schuppen. Schau, das ist er. Ach so, das ist der mit dem Zaun. Und da der Loch schön. War ein bissel faul. Ja, scheinbar verdient er nicht so viel Geld, ha? Dieser Finkel. Damit er in so einer Bude hausen muss. Da ist das Haus ein bissel besser, gell? Ja, Mikey, wie schaut's denn aus? Analysiere die Abdrücke auf der örtlichen Polizeiwache. Mach ma. Der Alvi, oh. Was ein harter Hund schon. Was eingeladen werden. Geh weg, du. Auf so a billige Tour fahr ich net eini, gell? Hat er vergessen, Kumpel. Der wollt mich grad verführen, gell? Ja gut, auf zur Polizeiwache. Wir müssen den ganzen Scheißdreck analysieren. Die Bibliothek. Was kostet die? Fast 130.000. Hey, was is denn das da schon? Jetzt muss ich mal schauen, was die anderen treiben. Sie müssen doch mal dringend brunzen. Baby, geh mal aufs Klo. Sonst glaub ich, tut sie sich einnässen. Ball spielen jetzt, hau ab. Ja, moin grad. Oh, die geheimen Akten des Jay Custer. Nein, nicht verwerfen. Weiterschreiben. Und er, der Meiner, ja, sag mal. Er schwänzt die Schule. Schau dir diese faule Sau. Das macht er jetzt zum wiederholten Male, gell? Die Jenny, die tut schlafen gehen. Ja gut. Das kannst auf jeden Fall machen. Du hast Flöhe, oh. Immer noch. Und jetzt bringt sie die ganzen Flöhe ins Bett rein, schön. Respekt. Dann hat's der Mikey auch bald. Und hat soeben die Grundlagen der Malerei kapiert. Ein wahrer Künstler. Kommt her wieder. Was haben wir da? Spenden. Ja gut, wir spenden 100. Versicherungsgesellschaft, die möchten auch Geld. Die kriegen gar nix. Weiter noch schöner, gell? Rennhandschuhe. Was möcht der? Der is auch noch. Wir müssen zum Rodney. Wer auch immer das sein mag. Moment, ich komm schon. Der Rodney, wo is denn der? Oh, schau doch mal, so. Ah, da hampelt er rum. Ikundu. Tong. Tonkala? Bezahle Rodney für Informationen. Was möcht er? Er wird vermöbelt. So schaut das aus, gell? Weiter, noch schöner. Ja, pass auf, der lacht gleich nimmer. Fipsi Mu. Hey, der Fei Long, oder? Jawohl. Zartaduni. Jawohl, Mikey. Ja, was is denn das schon? Die Monica Morris. Sag das. Jetzt kennt er sich aus. Sieh dir das Rennen im örtlichen Stadion an. Ja, sag einmal. Gehen wir zum Rennen. Ja, was is denn das da schon? Der Zimthund. Das letzte Mal hat er anders ausgeschaut, oder? Oder täusch ich mich?